Okay, Rayman, wie hat die Lage? 94. Ja gut, drum gibt's en Schatz, gell? Und zwar für 100. Den mag ich allerdings nicht. Der Weg der Electoons. Ja, Baby, komm schon. Ja, der Frosch. Ja, komm, ich geh um. Oh. Moment. Scheiße, der will schon wieder nicht. Gibt eine steife Brise. Scheiße, da hätt ich obi müssen. Moment. Ja, gut. Das war die Gier, gell? Deswegen hat's mich obigehaut. Hey, fix, aber passt alles. Nein, obi. Ja, hier, du, ha. Oben da. One Green, okay. Für den zwotten hat nimmer gelangt. Da sind mir zwei flöten gegangen. 96. Und der nächste Level. Ein gütiger Golem. Ach so, der möcht springen. Moment. Ja, wir schießen da schon wieder. So, Grundgütiger. Da haben wir was, oder? Tät ich sagen. Scheiße, kommt grad nicht uff. Dieses Hirn. Scheiß drauf. Da oben. Pass auf. Eigentlich könnt ich alle vier auf einmal erwischen. So, gell? Ja, blöde Sau. Ich hab dich runtergeworfen. Was sagt er? Da ist eine Münzen. Problem is, die erwisch ich net. Ohne abzukratzen. Oh Gott, wo möcht ich dann do hi? Möcht ich do umme? Schon, oder? Muss lange. Moment. Das war eindeutig, eh. Ja, da kommt er vor wie bei Donkey Kong. Aber eher nimmer. Nein, da bleiben. Okay, Buam, zwei hammer. So, wie schaut denn aus? Nächster Abschnitt. Scheiße. Muss wieder springen. Nein, zweite. Gemeingefährlich. Scheiße, da sind Münzen. Hey, fix, komm da net uff. Moment, jetzt hammer rum. Gott sei Dank. Und ich hab grad einmal 178 Punkte zusammen. Is da unten was? Scheiße, da war nix. Aber es gibt einen kleinen Bossfight, tät ich mal sagen. Und zwar zur guten Verdauung. Jawohl. Is er fertig? Noch net. Scheiße, wo war denn das jetzt? Unerwartet hat er mich getroffen. Oh. Scheiße. Is er fertig schon, oder? Kann ma warten. Und e Kisten. Ohne Gegner. Ganz was Neues. Und oben drauf gibt's noch en vierten, gell?